Hallo werte Zuschauer, diesmal versuche ich Durstlöscher Popcorn. Ihr fragt euch sicherlich, warum kamen da jetzt Körner anstelle Tropfen raus? Nun, erinnert ihr euch noch, als ich in der Community geschrieben habe, ich werde ein Spaßvideo machen? Das war das Spaßvideo. Ich dachte, es kommt ein Durstlöscher-Video und dann kam doch kein Durstlöscher-Video. Ja, das war der Streich. Danke, dass ihr ein Teil davon wart und bis zum nächsten Video.